Alter, wo waren denn die Säulen? Da waren doch immer solche Flammensäulen. Und du, gehst rüber. Super. So, da bin ich wieder. Genau da drin. Im Schlamassel. Wir müssen in das Kammerl mit den Flammensäulen. Gott, ich tu mich, ich weiß nimmer, wo das Kammerl war. Alter, der blöde Wurp, geh weg da. Wir müssen. Da hinten rundum. Okay, fix. Genau in die Goschen geschwungen. Sind wir da richtig drauf? Das ist aber nicht schön. Oh Gott. Planlos. Da kommen wir wieder genau da raus, schön. In den Garten. Aber das bringt doch nichts. Ja, da renn ich dann die große Runde, oder was? Hey, da draußen rundum. Pass auf, das hab ich geflutet. Ja gut, das war doch voll lau, oder? Kann das sein? Und da komm ich nicht rauf. Also, bei mir, ich hab keinen Plan mehr, wo's hingeht. Ich hab komplett die Orientierung verloren. Ja gut, da komm ich raus. Aber ich bin doch vorher irgendwo in den Warp rein. Damit ich in den Knopf nicht komm. Moment, der war da hinten. Aha, seht ihr das? Do sin mer widder richtig dro. Un die Orientierung war zurück. Bis jetzt nicht. Pass uff, do drüben is de Warp. Ich glaab, speichern kann ich aa, oder? Do drüben. Des sollt doch mol speichern. In den heiligen Katakomben des Grauens. Ja, pass uff, des war de zweite Abschnitt. Awwer do hab ich nix gefunden, gell? Oh, des is e Dier, ha? Des is e Dier. Unwahrscheinlich. Pass uff, ich komm widder, des kann mol. Also, ich sag dir, mir laufen aussi. Ich glaab, dass der draußen is. So, wart emol. Do unten war ich noch net, gell? Dort unten. Seht ihr des? Vielleicht is er do. Bei der Energy gibt genau richtig. Na super, do is der Blaster. Die Schockwellenwaffe. Der neie Ballermann. Schaut so aus, oder? Bringt der was? Der war der Blaster. Schockwellenwaffe. Hat awwer scheinbar die gleiche Munition. Also schlecht für mich. Pass uff, des kann mol. Der muss do. Gott sei Dank, bin. Ja, do bin ich eingesprungen. Und Checkpoint. Ja, Mann. Mann, kann ich gleich auswendig. Wenn's weitergeht. Sehr fix. Jeder springt in die Schnauzen. Do nochmal gespeichert. Runter in de Kiste, rausten. Wesst sehn. Do geht mehr noch hinter. Also wenn ich Glück hab. Wenn ich Pech hab, geht grad einer. Oh, Scheiße, schee. Der hat die Vorteil. Ja gut, ich sag dir eins, wenn ich ihn net find, dann such ich ihn offline. So eine Rüstung. Ja, springt obi. Is er dort rund? Pass auf, jetzt hab ich ihn runtergebrödelt. Das Gute is, da kommt nimmer viel, oder? Net verzagen. Wir haben Feier gehabt. Gekonnt gespeichert. Pass auf, da war nix. Moment, meine Energy. Nemm ma mit. Oder krieg ich vielleicht den letzten Key beim Endgegner? Gibt wieder en Bossfight. Bleib dort, ich komme. Im Sturzflug. Oh Gott, da geht er durch. Das hat er mir net gesagt. Ja gut, macht nix. Da kann ich zumindest wieder sammeln. Pass auf, hier is Schlawiner. Hat er mich angeschmiert. Ultra Gesundheit und dann? Also, Bub, ich seh da nix mehr. Der sollte ja mal sagen, wir schließen jetzt den Level ab. Und dann sehn ma schon. Dann such ich offline. Du, so mit dir weg. Also passt schon. Der geht ja wieder zurück ins Wasser. Ich sag dir, in der Mitte des Levels befindet sich der Key. Da wo die ganzen Schalter waren. Bei den ganzen Trubel hab ich übersehen. Oder ich krieg ihn jetzt beim Bossfight. Weil da kann ich nämlich speichern. Schalte nach Bossfight. Jetzt is der Key. Und ich Trottel gesucht. Ja gut, is der Key. Und Bossfight. Ich hab's geahnt. Das is eine blöde Sau. So, ja gut, wenn du meinst. Aber vielleicht auf die Schnauze schießen. Da soll ich mit da rumspeiben. du? Du Rindviech. Und? Ich glaab, die mogen mich nimmer. Die Minigun macht natürlich überhaupt keinen Schaden. Oh Gott. Kann der die Munition ausgehen? Ja, nicht, oder? Alter, Explosivgeschosse. Hilfe. So, oder? Und hier wird sauer. Warte mal, Granaten hab ich noch. Granaten hier. Für die dumme Sau. Jawohl. Eine Zelle, wie großzügig. Du übertreibst das aber. Ja, ich seh schon. Erschossen, Leute. Im Winter hat's nicht gehabt. Die Schockwaffe, bringt die was? Zumindest dreht sie sich. Okay, Burm, die Lampen ausblasen. Und jetzt krieg ich wohlverdient meine Schlüssel. Und ich Depp hab schon mal die oben verpasst. Die Sorge war groß, aber da ist die Belohnung. Weiter, nochmal kontrollieren. Passt, oder? Der sollte erstmal gepflegt speichern. Für den Erfolg. So, ein Key. Und Level 6 ist dann. Wo ist Level 6? Das ist Sim. Level 6.